Hallo zusammen, herzlich willkommen zu einem ganz, ganz, ganz kurzen Video hier auf dem Kanal. Ich wollte euch einfach mal allen Danke sagen, jetzt so für die letzten paar Tage. Vor allem wollte ich auch Danke sagen im Unge, wo natürlich das Reaction-Video bei sich upgeloadet hat, darauf reagiert hat und es 300'000 Leute gesehen haben. Also mittlerweile wahrscheinlich schon mehr, ich habe es gar nicht mehr gecheckt. Es ist unglaublich, was da in den letzten Tagen hier auf dem Kanal abgegangen ist, und ich einfach nur Danke sagen, ich einfach Danke sagen wollen an euch, alle neuen Abonnenten, alle alten Abonnenten, die schon ewig hinter dabei sind. Wirklich ein ganz, ganz dickes Merci geht aus an euch. Das ist nur so ein ganz kurzes Video, ist nie da gar nicht gross hin und her und ich weiß gar nicht, ob das so ewig online bleibt, das Video. Ich einfach nur wollen mir bedanken bei euch, weil ich mache nicht so oft solche Videos hier auf dem Kanal, auf meinem Hauptkanal, auf dem Zweitkanal gibt es eher so ein bisschen einfach, sage ich mal, weniger aufwendiges Zeugs. Das mache ich eben auf dem Zweitkanal und darum habe ich mir auch noch schnell mal hier auf dem Hauptkanal wollen bedanken für den ganzen Support, für die ganze Unterstützung, die ich von euch bekomme. Nur wegen dessen kann ich mir so eine Hoodie leisten. Spaß. Auf jeden Fall ein ganz, ganz grosses Dankeschön an jeder und jede da draußen für euer ganzen Support. Kuss, Kuss, Kuss. Und heute Abend gibt es übrigens einen kleinen Livestream hier auf dem YouTube-Kanal. Da machen wir einen kleinen Livestream auf die 19:30 Uhr ungefähr. Machen wir einen chilligen Livestream, ein bisschen mit euch reden, ein paar Fragen beantworten, ein bisschen mit dem Chat interagieren und natürlich auch noch ein paar Reactions, dies, das. Dann ein bisschen Content für den Zweitkanal, man kennt ihn. Und ja, es würde mich sehr, sehr freuen, wenn ihr heute Abend würdet vorbeigüchseln bei dem Livestream, eben heute Abend 19:30 Uhr, hier auf dem YouTube-Kanal. Einfach die Glocke aktivieren mit Benachrichtigungen, dann bekommt ihr so einfach aufs Handy geschickt, wenn ich mal nicht streame. Was ist denn das für ein Luxus? Und in dem Sinne bleibt mir eigentlich noch etwas zu sagen, und zwar danke an jeder und jede da draußen. Ich mache normalerweise nicht solche Videos, wo ich mich bedanke oder so, aber jetzt ist es so mal ein bisschen die Zeit gewesen, nachdem der Unsympathisch auf mich reagiert hat, nachdem der Unge auf mich reagiert hat, habe ich einfach mal mir bedanken. Natürlich auch bei diesen zwei habe ich mich bedanken. Danke Unge, danke Sascha, aber natürlich auch danke an jeder und jede, die hier abonniert hat, ist wirklich unglaublich. Ja, am Sonntag gibt es nochmal ein reguläres Unterhaltungsvideo, keine Sorge. Und eben heute Abend 19:30 Uhr ein kleiner Livestream, würde mich sehr, sehr freuen, wenn ihr am Start wärt. Liket doch das Video auf Ehrenbruderbasis, abonniert den Kanal und eben, wenn ihr die Glocke aktiviert, bekommt ihr die Benachrichtigung, dass ich live bin. Eben, bis heute Abend.